So, Freunde, heute sprechen wir über Schultage 9. Nach der Schultage. Was beginnt? Also das Leben beginnt nach der Schule. Manche sagen, das Leben ist Leben und wir sind immer gespannt. Alles haben wir jeden Tag neu. Wir lernen natürlich, aber wenn wir einmal mit der Schule fertig sind, dann wird viel erwartet. Wir erwarten von uns. Wir haben gute Punkte bekommen. Unsere Eltern denken auch, ja, und jetzt arbeitet man. Natürlich arbeiten wir. Manche sagen, dass wir schlafen und dann arbeiten wir viel. Also meisten Zeit des Lebens wird gearbeitet. Und deshalb ist das wirklich sehr wichtig, super wichtig, mega wichtig, enorm wichtig, dass wir nach der Schule einen richtigen Weg bekommen. So, wie war Ihre Schulzeit? Natürlich, also wir sprechen, wie war es nach der Schule? Einige wollen gar nicht, dass die Schulzeit endet. Dann muss man arbeiten. Wie war es bei Ihnen, Freunde? War das einfach? Bekamen Sie einen Job oder mussten Sie durch Ausbildung gehen oder haben Sie mit einem Geschäft begonnen, Studium? Oder waren Sie so glücklich, dass Sie einfach ins Ausland gingen für Erfahrung als Tourist? Oder wie ist das bei Ihnen? Bitte schon, wer beginnt? Das Leben nach der Schule. Ich habe auch viele Jobs versucht bei vielen Firmen und dann bin ich jetzt Arzt geworden. Nein, nicht Arzt. Also Lehrer geworden. Ja. Bitte schon. Gerne. Können Sie beginnen? Neha ist dran. Ja, guten Tag. Heutiges Thema ist was kommt nach der Schule. Danke meiner Schule gehe ich nur dünn. Auch wenn ich Deutsch Schule. Ich habe meine B1 gelernt. Danach habe ich für ein Jahr bei der BPO gearbeitet. Ich habe nie übergedacht, dass ich eine Fremdsprache lerne. Und jetzt will ich bisschen über meine Pläne mit meiner Zukunft. Früher lerne ich Deutsch, um Kultur zu kennen, aber ich habe es für beruflich Gründen gut gefunden. Es gibt so viele Möglichkeiten. Wir können Videoarbeiten, Zeitleiter werden, Übersetzen werden und Lehrer auch. Das finde ich gut. Danke. Aha, also du hast den Weg gefunden. Aber was sagen die anderen? Haben die anderen auch Weg gefunden? Ja, Freunde, wie war Ihre Schulzeit? Prachi, was hast du dann nach der Schule gemacht? Oder andere Freunde? Einfach, wenn Sie wollen, dann gerne was sagen. Aber das ist nicht ein Muss. Hier wird gesprochen. Menschen teilen eigene Erfahrung. Ehrlich gesagt, als ich in der 12. Klasse war, dachte ich soll Anwalt werden. Obwohl ich sprach damals sehr wenig. Ich hatte Angst. Ich saß immer ganz hinten in der Ecke. Aber trotzdem dachte ich mir, manchmal was fehlt, will man das verstärken. Will man eigentlich lernen, richtig lernen. Ich dachte mir, ich werde Anwalt. Und dann habe ich ein bisschen recherchiert und dachte später, nein, das ist nicht für mich. So, wir wollen experimentieren, das ist unser Leben. Wir wollen also die besten Wege finden. Wir wollen hart arbeiten auch, aber dann wir wollen das irgendwie schaffen wir. Wir wollen manchmal die ganze Welt ändern oder innere Welt vielleicht. Das ist so wichtig. Ich habe dann
mit Yoga angefangen. Ich dachte mir, Yoga ist für mich. Das ist mein Ziel. Ich werde gesund und ich halte meine Familie gesund. Aber nur Gesundheit reicht nicht. Da dachte ich mir, nein, da verdient man kein Geld. Also für Hobby ist Yoga okay, aber als Beruf nein. Also nach einiger Zeit habe ich ciao gesagt, nein, nein, das ist nicht für mich. So geht es nicht. Und dann habe ich auch in anderen Berufen gearbeitet. Journalismus studiert. 5 Jahre in Journalismus. Dann 5 Jahre in MNCs, bei MNCs und jetzt seit 10 Jahren Lehrer. Mein Gott. Also wir versuchen eigentlich. Wir sind immer in der Suche nach dem Glück. Wir wollen Menschen mit anderen Menschen reden. Wir wollen etwas Gutes, Schönes, Großes erreichen. Und wir versuchen unsere Beste. Was habt ihr dann gemacht? Mohit, sagst du was? Bitte schon. Ja, wie war das? Guten Morgen alle. Heutiges Thema ist nach der Schule. Ich besuchte meine Schule in Sitzung 2020 bis 2021 ab. Mein Onkel ist ein Lädenbesitzer. Ich half meinem Onkel nach der Schule. Er ist sehr nette Person. Danach lernte ich HTML bei Anand Computers. Auch lernte ich das Tanzen bei Smart Dance Event Company. Jetzt lerne ich Deutsch bei ILS Studio. Ich will nach Deutschland gehen zu studieren. Auch will ich Job in Deutschland. Okay, gut. Also das heißt, neulich hast du mit der Schule, ja, okay, du hast gerade Schulabschluss gemacht. Gut, relativ neu. Was sagen die anderen Freunde? Welche Möglichkeiten gibt es da nach der Schule? Manche sagen nein, also gibt es nicht viele. Manche finden so viele Möglichkeiten, dass es wäre fast unmöglich, einen richtigen Beruf zu wählen. Es gibt so viel heutzutage. Früher musste man als Malocher arbeiten, also hart arbeiten. Aber heutzutage sind wir sehr glücklich. Wir haben unzählige Möglichkeiten. Hunderte, Tausende, Millionen Dinge gibt es da, die man vielleicht unternehmen könnte. Aber was passt Ihnen ist am besten, also ist super wichtig. Was passt dir? Was deine Freunde sagen, ist vielleicht okay, wir dürfen hören, aber dann nicht folgen. Ne? Was sagen meine Eltern, ist vielleicht auch wichtig, aber super wichtig ist, was mir passt, was mir gefällt, was mir glücklich macht. Wenn ich etwas mache, was mir gefällt, was mir passt, also das ist dann auch wichtig. So kann man dann nachhaltig lange in dem Beruf arbeiten. Ansonsten wollen Sie immer wieder ändern. Aber immer wieder ändern ist gut oder schlecht, das ist eine andere Sache. Ich bin jetzt im 4. Beruf. Aber ich bereue nicht. Am Anfang wusste ich gar nicht, was ich machen soll. Also habe ich mit dem Yoga angefangen. Als Beruf wollte ich das nehmen. Nach einiger Zeit habe ich das geändert. Eine Umschulung gemacht. Nach 5 Jahren nochmals Umschulung gemacht. Nach 5 Jahren nochmals Umschulung gemacht. Ich habe immer einen neuen Beruf genommen. Aber
Ich bereue nicht. Ich bin zufrieden. Da genoss, also auch und jetzt auch. So, manchmal ist das Zeitverschwendung. Manchmal bringt das gute, interessante Erfahrungen. Aber was haben Sie gemacht? Das wollen wir, Freunde, hören heute. Wie war es gleich nach der Schule? Hatten Sie Stress? Oh mein Gott, was soll ich jetzt tun? Oder waren Sie so beruhigt? Waren Sie also so glücklich? Wollten Sie etwas richtig probieren? Freiwilliger arbeiten, bei NGO vielleicht oder einfach weiter studieren. Wie war es bei Ihnen, Freunde? Waren Sie so glücklich? Oder? Sie können einfach sagen, man kann auch sagen, ja, damals hatten wir nicht so viele Möglichkeiten oder ich musste nur zu Hause bei Eltern nur mitarbeiten, okay, mithelfen. Ein Freund von mir hat nur 10. Klasse also besucht und dann konnte er gar nicht weiter studieren. Die Oma hat einfach gesagt, du musst jetzt mit deinem Vater, also sein Vater ist Maurer und er musste dann mitmachen. Leider. Ich konnte nichts helfen, weil ich auch in der Lage nicht war. Ich war selbst verwirrt, was ich machen soll. Aber heute macht er auch gut. Er ist jetzt ein Bauingenieur. Also nicht so systematisch studiert hat er nicht, aber er arbeitet wie ein Bauingenieur. Klar, er ist erfolgreich, das weiß ich. Wer ist jetzt dran, Freunde? Schulzeit ist schon vorbei. Oder immer noch, wenn Sie in der Schule sind, dann bleibt das nicht immer so. Sie müssen mit etwas beginnen. Aber womit? Das ist die Frage. Hier sehen Sie auch einige Fotos. Praktikum, Work, Travel oder Studium oder einfach Lehre, Bundeswehr, Sozialjahr. Einige sind so glücklich. Sie wollen nicht nach der Schule gleich mit der Arbeit beginnen. Sie wollen die ganze Welt mal schauen. Eine Weltreise. So glücklich sind wir alle nicht, aber manche vielleicht schon. Sie wollen alles mal näher beobachten. Sie wollen viele Berufe richtig kennenlernen. Sie wollen Menschen sehen. Sie wollen die Welt mal gucken. Und dann entscheiden Sie demgemäß. So finden Sie auch eigene Interesse. Klar. Wer ist jetzt dran? Muss ich die ganze Zeit sprechen, oder? Freunde, wie war Ihr Zeit? War das so Katastrophe? Hatten Sie keine Optionen? Oder Vater hat gesagt, du musst das machen in diesem Beruf. Und dann mussten Sie nur einfach eben nehmen. Ja, Papa, okay, kein Thema, mache ich. Ja, Sie waren bereit. In Rajasthan ist es eigentlich ein bisschen so, dass wenn die Schüler mit dem Studium, also das heißt mit der Schule fertig sind, sie wissen nicht, was gemacht wird. In meisten Fällen, meiner Meinung nach. Und dann wird ihnen gesagt, weiter Studium, okay, ja, was Papa? Also Philosophie oder einfach Geisteswissenschaft, Handelwissenschaft oder Naturwissenschaft. Okay, Papa. Papa sagt, du solltest Arzt werden. Der Student weiß gar nicht, aber dann sagt, okay, ja, ich mache das, kein Problem. Und dann arbeitet man hart. Manche machen das ohne Interesse, weil Papa das gesagt hat. Ja, aber leider, das ist so. Aber ich habe in einigen Bundesländern gesehen, die Schüler sind so reif, mein Gott. Und sie wissen schon, was sie aus diesem Leben machen wollen. Was sie also
als was sie arbeiten wollen. Sie wissen schon, vielleicht sind sie gut informiert, vielleicht haben sie Internet, vielleicht haben sie solche Umgebung. In der Gesellschaft wird vielleicht über solche Themen viel gesprochen. Wenn Sie immer wieder über solche Themen sprechen, mit Menschen reden, dann bekommen Sie ja Ideen. Dann ist das auch leichter. So sehen Sie auch anderen arbeiten und dann wollen auch ja einen Weg finden. Gut. Wer ist jetzt dran? Wenn Sie nichts sagen, dann muss es leider natürlich weiter auch. Okay. Ja, vielleicht kann. Gerne. Bitte schon. Ich freue mich darauf. Okay. So, ich bin Rashad. So, in dem Jahr 2000 habe ich meine Schule abgeschlossen. 2000? Ja, 2005. Okay, schon. So, damals hatte ich keine Ahnung, was ich muss machen, um meinen Leben zu verbessern. So, ich wollte einen Arzt werden, aber hatte ich keinen guten Punkt in meiner 12. Klasse bekommen. Außerdem in Indien, um einen Arzt zu werden, müssen wir eine Prüfung heißt NEET zu bestehen. So, damals hatte ich kein Geld, die Prüfung teilzunehmen. So, ich konnte die Prüfung nicht teilnehmen und mein Vater hat mir gesagt, dass ich zur Universität gehen muss. So, ich habe in meinem Heimat studiert und nach der Uni wollte ich einen Softwareentwickler werden. So, im Alter von 21 bin ich nach Indien gegangen und da habe ich einen Job bekommen und seit 10 Jahren arbeite ich einen Softwareentwickler bei Cisco. So, vor 2 Jahren wurde ich nach Deutschland bewegen. Seitdem habe ich angefangen, diese Sprache zu lernen. So, das ist mein Ziel. Ich hoffe, im nächsten 1 oder 2 Jahren werde ich in Deutschland sein. So. Wunderbar. Es ist so schön zu hören. Also Papa wollte was anderes, der Sohn wollte was anderes, aber irgendwie dann hat der Sohn Ziel im Kopf und schafft das. Der Sohn ist sicher in einem Jahr oder in 2. Aber das wird geschafft. Sehr schön. Und ich bin auch sehr froh, dass immer mehr Studenten von mir sind jetzt in Deutschland, in der Schweiz und dann, ich habe Angst, vielleicht sehen sie mich auch, dann bin ich auch da irgendwann. Okay, interessant. Ja, sehr gut. Nächste Person bitte. 2 Hände Jays hoch. Bitte. Hallo. Guten Tag, heutiges Thema nach der Schule. Meine Schule lebt sehr viel Spaß. Es lebt seit 2015 meiner Schule. Ich konnte Jaipur durch das Ingenieurwesen. Danach lebte ich den Eintritt zu dem Bauingenieurwesen. Es schließte 2 Jahre meine Ingenieurwesen ab. Ich machte 24 Tage die Ausbildung bei PwC zu Jaipur. Ich machte für die Wettbewerbsprüfung die Vorbereitung. Ich machte so die Vorbereitung.
Ich besichtigte die erste Prüfung der Schule. Ich konnte nicht die Sekunde Prüfung bestehen. Das ist die Schwierigkeitsprüfung. Ich machte PWD Department Prüfung die Vorbereitung. Das Prüfung besteht zur Prüfung, aber Hauptprüfung konnte nicht bestehen. Ich fühlte mich sehr traurig. Ich habe beschlossen, es werde Selbstmord antun, aber ich konnte mich nicht umbringen. Danach beginnte ich deutsche Kurse zu lesen. Ich wollte Job bekommen. Das ist alles von mir. Danke. Mein Gott, wir haben Stress manchmal. Menschen erwarten von uns viel und wir erwarten von uns selbst auch so viel. Und manchmal denken wir so negativ, wie er gesagt hat. Und das ist ja menschlich. Man denkt, wenn man keine Wege findet, dann denkt man auch vielleicht ein bisschen negativ. Und diese Zeit braucht man wirklich richtige Unterstützung von der Familie, von Freunden, ja, oder einfach von jemandem. Es ist egal, aber Unterstützung braucht man. Ansonsten kann man auch sich umbringen. Mein Gott, ja, das ist aber möglich. Ich wollte, ich musste, ich konnte, ja, ich wollte nicht, ich musste nicht. Das ist eigentlich die Geschichte. Was wollte ich, aber was musste ich? Was wollte ich werden und was bin ich geworden? Also das ist die ganze Geschichte, Freunde. Gut, jetzt haben wir noch jemand dran. Bitte schon, ich kann hier die Hände hochsehen. Hallo alle, ich heiße Hermann. Heutiges Thema ist, was habe ich nach Schule gemacht? Wie wir alle wissen, muss ich jeder diese Situation stellen. Was nach der Schule zu tun ist. Wenn ich von mir rede, habe ich 2017 meine Schule abgeschlossen. Und später habe ich meinen Abschluss gemacht. Das heißt, bekommen. Aber danach kommt die Situation in den Vordergrund. Was nun zu tun ist. Wenn ich über mich sprach, hatte ich die Möglichkeit, mich auf einen Regierungsjob vorzubereiten. Aber ich war nie in die Stimmung für einen Regierungsjob. Ich wollte schon immer fast alle Sprachen lernen, die auf der Welt bekannt sind. Also lerne ich zuerst die deutsche Sprache und später lerne ich andere Sprachen. Das ist also alles meine Sprache. Jetzt sagst du wieder. Danke. Sehr gut. Also, man denkt an Sprachen, Fremdsprachen, da ist auch Karriere. Gut. Wirklich. Klingt super. Es gibt ja auch so viele Möglichkeiten. Nur in Sprachen auch. Vielleicht führen Sie einen Sprachenservice. Ja. Wird man Reiseleiter oder arbeitet man bei MNCs? Man führt ein Institut, wie ich. Und dann, ich unterrichte nur eine Sprache, aber es gibt dann auch viele andere wichtige Sprachen, die vielleicht andere Menschen lernen wollen. Sie haben ihre Chance, egal was sie machen. Aber wenn sie etwas gute Weise schaffen, dann ist kein Problem. Geld verdienen ist nicht mindestens ein Problem. Ja. Bitte schon, next. Wer ist dran? Ja, bitte. Ich habe meine Schule von Norbert gemacht. Ich habe meine Schule im Jahre 2013 gemacht. Nach der Schule habe ich einen Tritt im Ingenieurwesen genommen. Ich habe mein Ingenieurwesen von Stanford gemacht. Nach der Universität habe ich viele dort besucht. Ich habe für Designkurs im
ich habe für die Redwood in Pune gelernt. Das war sehr gut Erfahrung. Und im Jahre 2018 habe ich Designkurs abgeschlossen. Ich verbringe dort circa 10 Monate. Danach habe ich als mein Maschinenbauer im Gurgaon gearbeitet. Nach einiger Zeit habe ich E-Language Studio verbunden. Von E-Language Studio habe ich Deutsch gelernt. Das ist sehr gut Erfahrung. Das war alles. Und manchmal, also heute treffen wir nach vielen Monaten. Ja, wo warst du denn? Heute sehe ich dich plötzlich wieder. Ich freue mich aber darüber. Sehr schön. Bist du in Kota jetzt? Ja, Sir, ich bin gut. Okay, gut. Also manchmal ist das auch so, wir haben viele Interessen und wir beginnen vielleicht mit einem Hobbykurs und plötzlich Interesse wächst und dann Hobbykurs wird ein Hauptkurs und irgendwann sie arbeiten schon glücklicherweise. Also das ist auch möglich. Wir sollten so gleichzeitig auch kleine Kurse machen und das könnte auch vielleicht irgendwann helfen. So habe ich auch irgendwann mit der deutschen Sprache begonnen. Einfach so. Aber dann Nebenfach wurde Hauptfach. Ja. Manish ist da inzwischen. Ja, Manish. Guten Tag alle. Nach der Schule kam ich nach Sicker für das Ingenieurwesen. Ich schulze zu dem Ingenieurwesen. Ich machte 24 Tage die Ausbildung bei dem HMD Ajmer. Nach der Schule habe ich die Diploma gemacht. Ich arbeitete in Alisa Torrent in Jaipur. Ich machte Praktikum bei der Hochschule. Jetzt lerne ich Deutsch. Ich möchte nach Deutschland fliegen. Aha. Viele fliegen bald nach Deutschland. Hallo, gut. Sehr schön. Also du wolltest vielleicht Schulasung sagen, ne? Schulasung. Wolltest du Admission sagen? Ah, Schulasung. Okay, gut. Next. Ihre Erfahrungen sind uns wichtig. Also wir bekommen jeden Tag ein kleines Thema. Egal, wir haben ein neues Thema. Und dann, wir versuchen immer und Schritt für Schritt, wenn Sie jeden Tag sprechen, dann werden Sie großartig, einfach ohne Angst sprechen. Okay, ich habe noch jemand bei mir. Bitte schon. Admission. Admission. Okay, beginne ich. Ja. Guten Tag alles. Heute spreche ich über das Thema. Das Thema ist, was haben Sie noch der Schule beruflich gemacht? Nach der Schule ging ich in Uni. Ich hatte im Uni Masterstudiengang Führung gelernt. Ich fühlte viel Spaß in Uni, weil niemand uns etwas sagt. Wir machen, was wir wollten. Und nach meiner Meinung, meisten Studenten gehen zur Universität, weil sie Freunde zu finden und Menschen zu sehen. Ja, okay, gut. Ich denke, die meisten Studenten beginnen ihre Lebensgeschichte von Universität aus. Im letzten Jahr fand ich so viele Devdas im Universität. Nach der Uni fand ich einen Job als Reiseleiter in Delhi bei Interpret Firma und hatte ich auch 3 Jahre gearbeitet mit beiden Interpret Firma. Danach lernte ich Deutsch im Jahre
2019 von Goethe-Institut in Delhi hatte ich A1 oder A2 offline vom Goethe-Institut gelernt. Jetzt lerne ich B1 bei E-Language Studio mit der Kunst in Jaipur. Das ist alles. Also, du hast viele Devdas an der Uni studiert und dann, ja, natürlich. Also, warum geht man zur Schule? Warum geht man zur Uni? Man hat unterschiedliche Ziele vielleicht. Einige wollen Freundschaften beschließen, ja. Und dann warst du vielleicht auch ein von ihnen. Warst du auch Devdas da? Nein. Okay, also das sagt man nicht so offen, natürlich. Ich verstehe das. Aber dann irgendwann denkt man, nein, also das ist nicht, was ich wollte. Und ich muss jetzt, ja, ein Ziel haben und vielleicht. Nur dann lohnt es sich. Ansonsten werden Fragen gestellt. Was hast du dann gemacht? Ja, 3 Jahre, 4 Jahre. Also irgendwie muss ich einen Job finden. Damit ist das irgendwie, also ja, klar, ich verstehe das. Okay? Man muss begründen, was hast du gemacht. Okay, es ist verdammt wichtig, sehr wichtig. Ja, Anuradha, bitte schon, willst du auch dazu was sagen? Wie war deine Schulzeit? Also, was hast du dann nach der Schule gemacht? Wurde dir auch von dem System gesagt, von Eltern? Okay, heute willst du nicht sprechen. Kein Problem. Wir bekommen Erfüllung im Leben, wenn wir eigentlich also Ziel haben und dann auch daran arbeiten. Okay, noch jemand? Ja, gut, kein Problem. Wenn Sie nicht sprechen, dann sprechen wir heute nur. Hallo, guten Tag. Ich heiße Anil Kumar. Heute diskutiere ich über das Thema, was kommt nach der Schule. Ist sehr wichtig Inhalt. Viele Studenten beenden Abitur jetzt Jahr und ein anderes Feld gehen. Zum Beispiel Medizin, Technik, Studium, BBA und so weiter. Meine persönliche Erfahrung ist, nach der Schule habe ich Abschluss gemacht. Nach dem machte ITI von 2017 bis 2019 im Jahr 2021 komme ich Jaipur für Deutsch lernen. Das ist alles von mir. Viele sind nach der Schule nach Jaipur gekommen. Wunderbar. Also freut mich. Und noch viele werden nach Ihnen kommen, wenn Sie einen Weg finden. Ansonsten wird das auch noch problematisch. Sie kommen hier nach Jaipur von unterschiedlichen Orten und dann wollen etwas schaffen. Ja, Nutan, Shubham sind auch da. Bitte schon, hatten Sie auch schon was im Kopf oder einfach bekamen Sie irgendwann das Ziel? Rakesh, willst du auch dazu sagen? Ja, Sir. Bitte schon, sag mal. Guten Tag, alle zusammen. Heute diskutieren wir über das Thema Schule fertig und jetzt. Das ist sehr wichtigste und interessant Thema. Jeder Menschen machen etwas für Zukunft nach der Schule. Und aber für alle, die keinen Plan haben. Und meine persönliche Erfahrung ist, nach der Schule habe ich meine Uni-Abschluss gemacht. Und dann ist
für Wettbewerbe vorbereiten. Und ich hatte Polizist. Ja, das ist Du alles. wolltest Polizist werden. Ja. Aha. Das ist alles. Okay, okay, cool. Also das ist bei uns garantiert, wenn man mit der Schule fertig ist, dann ist man irgendwie an der College, an der Uni, meine ich. Das ist automatisch. Man kommt und dann findet man vielleicht auch andere Freunde, andere Mitmenschen, was sie machen. Und irgendwann bekommt man auch einen Job. Manchmal gezielt, manchmal automatisch. Man muss was machen. Für Geld verdienen muss man etwas machen. Okay? Ishwarya, du bist auch da? Ishwarya und Shubham vielleicht jetzt? Aditya ist da. Hallo, guten Tag. Heutiges Thema ist was habe ich machen nach die Schule. Ich habe die Engineering, ich bin Engineering von Beruf. Ich habe Electronics und Telekommunikation Engineering gemacht von NASA. Dann habe ich bei Capgemini arbeitet als SAP Berater. Ich habe auch die Ausbildung in SAP gemacht. Und ja, das ist alles. Also SAP Berater, Beraterin. Das ist sehr cool. Also als ich bei Siemens in Kalkutta arbeitete, war das auch eigentlich ein Thema. Oh, wir müssen SAP lernen. Also wenn man SAP kann, dann kann man ja viel Geld verdienen. Vielleicht bekommt man eine Chance, nach Deutschland zu fliegen. Das war eigentlich oft ein Thema. Und viele Freunde von mir haben auch dann, einige schon, ja, sie haben dann SAP-Kurse besucht und dann sind vielleicht jetzt in Deutschland oder auch bei einigen, also MNCs. Sie arbeiten schon da. Das ist cool. Ja, das ist, weil wir verdienen nicht viel Geld. Das ist nicht richtig. Ah, das ist nicht richtig? Als SAP-Berater? Oh. In Deutschland wir können viel Geld verdienen, aber in Indien wir haben nicht viel gehabt. Aber Aishwarya, viel Geld ist auch unterschiedlich für unterschiedliche Menschen. Also für mich 100.000 Rupien ist auch viel Geld. Für dich vielleicht 500.000 pro Monat ist auch nicht viel, oder? Das kann auch unterschiedlich sein. Wie viel Geld ist dann viel Geld? Also das kann man auch noch dann fragen. Aber du hast recht, heutzutage vielleicht ist es möglich. Viele haben SAP gelernt und jetzt, aber ich denke, immer noch ist das, also immer noch wird das nachgefragt. Ja. Gut, noch jemand ist hier. Hallo, ich heiße Aditya. Heute schreibe Shubham, ich du sprichst nach ihm, okay? Jemand ist hier. nicht viel. Heute spreche ich über das Thema. Das Thema ist, was haben Sie nach der Schule beruflich gemacht? Ich hatte meine Schule gemacht, dann ich habe meinen Abschluss und Master abgeschlossen. Dann ich lerne Deutsch ins E-Language Studio. Dankeschön. Oh mein Gott, also das müssen nicht immer sagen. Ja. Ja, klar. Ja, Shubham, bitte schon. Nach meiner Schulzeit, natürlich nach meiner Schulzeit hatte ich keine Ahnung, was eigentlich ich im Leben machen möchte oder in welchem Bereich möchte ich meine Karriere machen. Daran hatte ich keine Ahnung. Nach der 10. Klasse
Sir, ich nicht besonders gehört, aber nach der 5. Klasse habe ich viele Computerkurse, IT-Kurse gemacht und dann ich war nach der 10. Klasse glücklicherweise bekam ich Zulassung in einem sehr berühmten, bekanntesten College in Pune und das war wie eine Schwing oder Erfolg für mich damals. Und dann aber so gut zu kommen mit die College war das größte Problem, weil nach der 5. Klasse Schulzeit direkt im College, Senior College, war sehr größte Problem und das Atmosphäre des Colleges zu schaffen und zu gut zu kommen mit der damaligen Atmosphäre war größte Problem. Aber trotzdem leider in der 11. Klasse war ich durchgefallen, obwohl ich sehr gute Punkte in 10. Klasse bekam. Aber dann bekam ich sowieso Zulassung wieder in der 5. Klasse auch. Und dann damals habe ich entschieden, Deutsch zu lernen. Und dann eine Lehrerin von mir hatte mich die über Deutsch gesagt und dann nach der 5. Klasse begann ich Deutsch zu lernen an unserer Uni gleichzeitig im College auch und die Lehrer waren sehr nett und sehr gut. Damals in 2011 hatte ich begonnen zu lernen und das war eine tolle Erfahrung und tolle Zeit für mich. Gleichzeitig an der Uni habe ich 2-jährige Diplomkurs abgeschlossen und dann aber gab es inzwischen zu aber in den letzten Jahren hatte ich wieder mein Kurs in British am Ende gebracht und jetzt wieder was mache ich es ist nicht einfach zu sagen, weil obwohl mein Expertise oder wie sagt man meine Fähigkeiten woran ich das mache ich gar nicht zurzeit in meinem vorzeitigen Beruf. Trotzdem arbeite ich bei einer Versicherungsfirma als wie sagt man, es ist Executive oder aber ich mag die Sozialwerke und deswegen zurzeit bin ich auch Vertreter, arbeite ich auch ein Vertreter bei einem NPO und das gibt mir Vergnügen, anderen zu helfen und diejenigen, die Hilfe brauchen, ihnen zur Verfügung zu stellen. Das mag ich gern. Aber damals, erste Jahre hatte ich keine Ahnung und darüber hatte ich nicht gedacht, was eigentlich muss ich oder wollte im Leben tun. Trotzdem, das Leben ist Dinge und es ging Pflichten nur mit dem Leben weiter. Das ist interessant eigentlich. Manchmal habe ich auch das Gefühl, dass wir sollten mit dem Leben fließen, nicht dagegen etwas machen wollen. Also manchmal bekommen wir Aufrufe, ich soll das machen und dann es brennt sich was drin und wir folgen und dann schaffen schon was. Sehr gut. So kriegt man auch ein nach dem anderen Ziele im Leben. Okay, klar. Wir haben jetzt jemand, also der heißt Mishraji. Ja, Mishraji, bitte schon. Sie sind jetzt dran. Ja, ich heiße Mishra und dieses Thema ist
was habe ich nach Schule gemacht? Ich habe 2018 meine 13. Klasse abgeschlossen und begonnen im Jahre 2020 abgeschlossen. Ich habe mein Schulleben genossen. Nach der Schule habe ich ungefähr ein Jahr in Teleperformance gearbeitet. Und jetzt lerne ich Deutsch von ELS. Deutsch ist sehr interessant, aber nicht einfach, wenn man es speziell für seinen Beruf lernt. Nach dem Job werde ich weiter Deutsch lernen. Bald werde ich etwas über den Aktienmarkt erfahren. Dankeschön. Warum dann? Du kannst mit Aktienmarkt jetzt beginnen. Warum vergeudest du deine Zeit? Ja, vielleicht willst du ein bisschen Geld sammeln und dann in Aktienmarkt vielleicht das, dann kannst du das einfach werfen. Okay, gut. Also so ist es auch interessant. Ja, warum nicht? Ich beginne Aktienmarkt. Okay, alles klar. Also manche denken, dass ich kann da besser arbeiten, aber meine Eltern wollen was anderes von meinem Leben. Also dann zuerst arbeite ich einige Zeit für meine Eltern und dann für mich. So, alles klar, sehr gut. Dankeschön. Bitte schon, vielen lieben Dank, Freunde. Ist noch jemand, der oder die weiter über das Thema sprechen will? Wenn Sie was schon geschrieben haben oder geplant haben, dann sollten Sie hier ohne Angst, ohne Panik sagen. Das ist unsere Plattform. Wir machen Fehler, das ist schon okay. Alle machen Fehler. Und sehr gerne, wenn Sie wagen, dann gewinnen Sie auch. Gut, dann vielen lieben Dank, Freunde, nochmals, dass Sie dabei sind, immer begeistert mitmachen und morgen treffen wir auch wieder mit einem anderen Thema, natürlich. Danke. Bis bald. Bis bald. Oh, du kommst zu mir heute, ja, dann sagst du bis bald. Vielen Dank.